Auf Dienstreisen tut man in erster Linie für den Dienst reisen. Und egal, wie viel Salz dein Nudelwasser hat, der Pazifik hat mehr Salz. Ich lasse es mit Wortspielen. Dankeschön, 40 Jahre die Flippers. Hello, Mykonos. Ey, lass es bitte einfach. Oh shit, jetzt gibt's Ärger. Zeig mal deine kleine Mische. Ich habe mir ein kleines Getränk gemixt. Ich habe eine Drohne mit, aber mir ist aufgefallen, dass einfach hier drüber die Flugzeuge fliegen. Ja, aber das juckt mich halt Wahrscheinlich nicht. Kann ich die nicht starten, deswegen. Ja, ich brauche keinen Drohnenshot von dem. Ich habe was Kleines für dich vorbereitet. Das ist ein Getränk, das man trinken kann. Alles gut. Big Pull-Up, Digga. Das ist so crazy, wie unglaublich big dieser Pull-Up ist von dieser unglaublich krassen Gang. Ey, du hast doch hier wirklich nichts gezahlt, oder? Nö. Du hast dich da einfach hingelegt. Ich dachte, es kommt jemand. Das feiern die hier richtig. Geht es dir gut? In einem unbekannten Land. Weiß ich zwar nicht, wem diese Kamera hier gerade gehört, aber der Content wird entzwirbelt. Hä? Oh, lass mal das Objektiv holen. Ist ja voll fresh. Okay, wir fahren los. Das ist das falsche Auto. Geiles Objektiv. Guten Morgen. Das Ding ist halt, alle anderen sind noch am Pennen. Ich bin jetzt alleine hier. Ich spiele jetzt einfach Musik ab, die mein Herz erobert und mein Gehirn entspannen lässt. Open up dein Moshpit. Ich film dich, wie du durch den Ring springst, okay? Aber spring durch den Ring und dann film ich das. Soll ich von oben durch den Ring springen? Ja, ich würde von oben durch den Ring springen und ich film das. Ich würde es versuchen zu filmen, aber... Also jetzt, wo ich mir das anschaue, frage ich mich... Will er das Ganze filmen? Oh, wäre cool, wenn er jetzt auf den Stein hochfliegt, oder? Ich glaube, ich habe es nicht gefilmt. Habe gerade festgestellt... Er hat's gefilmt. Ey Digga, ich find's aber auch richtig krass, was du dir für ein Auto gezogen hast. Es kommt ja nicht darauf an, wie es aussieht, sondern dass es mich von A nach B bringt. Es erinnert mich wirklich an mein früheres Leben. Mich erinnert es an dein jetziges Leben. Nice. Ey, ich hoffe, der ertrinkt wirklich. Ey, Brudi, bist du echt mit Handy ins Wasser gesprungen? Digga. Aber von dort machst du. Ich hab ganz vergessen, dass es Salzwasser ist. Was hast du gedacht, was ist? Chlor? Chlorwasser, ja. Der folgende Clip wird Ihnen präsentiert von mir selber. Herzlich willkommen zur ersten Ausgabe von So verletzen Sie sich. Ah! Ich bin mir nicht sicher, ob ich es drauf hab. Ah, das ist jetzt kein Witz, ich glaub, du musst es nochmal machen. Das ist das Beste, was ich je gehört habe. Oh mein. Ein Tag später. Ich will mal sagen, das Brett hat einen kleinen Abdruck hinterlassen. Ist das wirklich davon? Komm mal kurz. Warte, du zeigst mir jetzt deinen Progress, ne? Ich werde nie wieder ins Wasser springen. Alter, was? Oh mein Gott, Digga. What? Guck das mal an. What? Sehe ich einen Haifisch, sage ich Haifisch. Man kann sie nach hinten lehnen, ohne dass man Körperspannung braucht, weil der Wind hält dich. Dort vorne haben wir eine sogenannte Landzunge. Mir fällt die Kamera aus der Hand. Irgendwo in Griechenland in der freien Natur. Das hier hinten ist auf keinen Fall ein Beachclub. Hey, haltet doch einfach euer Maul. You know I take a lot of crystal meth. And I was at a party. And they asked me who is there and they said Crystal Meth and Tim. Okay, der war ganz gut. Das ist das Beste, was ich je gehört habe. Oh mein Gott, Digga. Ohne euch, die lieben Fans. Wenn ihr euch küssen wollt, müsst ihr es jetzt machen, Digga. Oh. Digga, ey. Es gibt's nicht sowas. Die Bootsfahrt ist vorbei. Glück und Pech liegt so nah beieinander im Leben. Da drüben haben wir Glück. Hier drüben haben wir Pech. Da ist eine Katze. Da drüben ist mein YouTube-Kanal. Hier drüben ist der YouTube-Kanal von Hanna Tulnik. Da wird der Müll hingeschmissen. Schweiz und Deutschland. An dieser Stelle wollte ich wirklich nochmal Danke sagen an Nico für die Einladung. Alle Leute, die dabei waren. Alles in allem würde ich das nicht mehr machen. Nee, ist wirklich geisteskrank geil, dass wir das erleben dürfen, in Mykonos sein. Auch wenn es sehr, sehr teuer ist und ich jetzt kein Geld mehr habe, kann das natürlich nicht jeder machen. Ich hoffe, euch haben die beiden Vlogs von Mykonos absolut nicht gefallen. Bitte abonniert diesen Kanal nicht, liked dieses Video nicht. Wir sehen uns beim nächsten Video. Ne, wahrscheinlich sehen wir uns nicht beim nächsten Video, weil die Glocke nicht abonniert. Ich kann nicht mehr reden. Stört's nicht, wenn das Wasser hier so ein bisschen rüberkommt? Hey, ich find's eigentlich ganz geil.